Kanada und die USA haben eine Einigung über eine Neuregelung des nordamerikanischen Freihandelsabkommens, kurz NAFTA, gefunden. Das gab die US-Regierung bekannt. Washington hatte eine Frist bis Mitternacht gesetzt. Medienberichten zufolge soll Kanada dem Nachbarland Zugeständnisse beim Handel mit Milchprodukten gemacht haben. Kanada verlangt bei der Einfuhr von Molkereierzeugnissen bislang hohe Zölle. Zwischen den Vereinigten Staaten und Mexiko war es bereits Ende August zu einer Vereinbarung gekommen. Für den Fall, dass die Verhandlungen mit Kanada scheitern, hatte Washington angekündigt, ein eigenes Abkommen mit Mexiko abschließen zu wollen.